April. Vor kurzem, da war die Erde noch weiß, und nun wird's überall grün. Vor kurzem, da stand der Bach noch voll Eis, wo lustig die Wellen nun ziehen. Und sie, oh sie, hab ich recht geschaut, ein Pfeilchen, wie das mich freut. Und der Vogel im Fliederbusch singt so laut, oh du prächtige Frühlingszeit. Untertitelung des ZDF, 2020